Viele professionelle Köche und Gastronomen erstellen ihre eigenen Rezepte für Produkte wie hausgemachte Granola oder Gewürzmischungen und bieten sie zum Verkauf an. Entweder in ihrem eigenen Restaurant und Cafés oder Delis. Dies kann ein erfolgreiches Zusatzgeschäft sein, jedoch sollten hier einige Aspekte berücksichtigt werden. Hi, ich bin Julia und ich zeige dir, worauf du achten solltest, wenn du deine hausgemachten Produkte verkaufst. Laut EU-Lebensmittelinformationsverordnung müssen bestimmte Lebensmittel klar und deutlich gekennzeichnet werden. Dies beinhaltet eine Mindestschriftgröße von 1,2 mm, um sicherzustellen, dass die Angaben gut lesbar und verständlich sind. Bei kleineren Verpackungen muss die Schriftgröße mindestens 9 mm betragen. Dazu gehören Pflichtbezeichnungen der Lebensmittel wie die Liste der Zutaten und deren Mengen, die Nährwertinformation, die Stückzahl oder die Nettofüllmenge, die Chargennummer, das Mindesthaltbarkeitsdatum oder das Verfallsdatum, der Herkunftsort oder das Ursprungsland, gegebenenfalls Bedingungen zur Aufbewahrung und Verwendung, die Allergenkennzeichnung, der Alkoholgehalt, falls enthalten, und die Angaben zur Verwendung von Lebensmittelimitaten. Bevor man sich für einen Namen für das Produkt und die Gestaltung von Logo und Etikett entscheidet, sollte man sicherstellen, dass keine Urheberrechtsverletzungen vorliegen. Das bedeutet, dass man prüfen sollte, ob der gewählte Name bereits von jemand anderem verwendet wird, selbst wenn es sich um ein anderes Produkt handelt, ob das Logo bereits existiert oder ähnliches. Es empfiehlt sich, sich im Vorfeld von einem Markenanwalt beraten zu lassen, um diese Aspekte abzusichern. Wenn du selbstgemachte Produkte verkaufst, kann es sein, dass du Steuern und Beiträge zahlen musst, je nach Umfang des Geschäfts. Es empfiehlt sich, dieses Thema direkt mit deinem Steuerberater zu besprechen, um sicherzustellen, dass alle Anforderungen erfüllt werden. Die Deutsche Bedarfsgegenständverordnung legt fest, welche Voraussetzungen für Lebensmittelbedarfsgegenstände gelten und was an bedenklichen Stoffen höchstens an den menschlichen Körper oder Lebensmittel abgegeben werden darf. Unter Bedarfsgegenständen versteht man Materialien, Gegenstände, Behältnisse, die dazu bestimmt sind, mit Lebensmitteln in Berührung zu kommen. Wenn keine geeigneten Materialien verwendet werden, kann dies zu gesundheitlichen Schäden führen und gegebenenfalls kann es zu einem Bußgeld führen. Neben der richtigen Verpackung spiegelt das Design eine grundlegende Rolle. Diese schafft den Kaufreiz, gerade wenn der Kunde das Produkt nicht kennt. Das Etikett ist neben einer wichtigen Informationsfläche auch deine Werbefläche. Es setzt das Produkt optimal in Szene und beeinflusst die Kaufentscheidung beim Konsumenten. Es ist wichtig, dass der Preis für das Produkt angemessen ist. Er sollte alle Kosten, die für die Herstellung des Produkts entstehen, decken. Dazu gehören die Kosten für Zutaten, Verpackung und Arbeitsmaterial sowie der Arbeitsaufwand. Es ist auch wichtig, den Preis an die Zielgruppe anzupassen. Eine Möglichkeit, um selbstgemachte Produkte zu verkaufen, ist, sie in einem eigenen Restaurant oder Café anzubieten. Ein weiterer Verkaufskanal kann der eigene Online-Shop auf der Webseite sein, um eine größere Kundenbasis zu erreichen. Es ist wichtig, im Voraus ein Konzept zu erstellen, das alle Schritte von der Bestellannahme bis zur Auslieferung der Ware abdeckt und sicherstellen, dass alle Verantwortungsbereiche klar definiert sind. Wie zum Beispiel, wer den Shop verwaltet, wie die Produkte versendet werden oder wer sich um die Kommunikation mit den Online-Kunden kümmert. Hat dir das Video gefallen, dann gib uns gerne einen Daumen hoch und abonniere den Kanal für weitere Tipps und Tricks. Bis zum nächsten Mal, ciao!